Es sind einfach nur ein paar Zeilen an dich und ich habe Tränen in den Augen. Ich könnte sofort weinen, weil es ist einfach nur, ich beschreibe es so. Es ist schwer, es tut alles weh und mein Körper zittert. Ich will immer der Krasse sein, aber mein Herz ist halt doch krasser wie ich. Ach ja, wie soll ich sagen, ich liebe dich. Ich habe einen Fehler gemacht und dafür könnte ich mich hassen. Ich liebe dich und ich, ich will's dir sagen. Bruderherz, Mann, wir waren wie krasse Brüder. Du hast mir geholfen und du tatest immer wieder. Was habe ich jetzt gemacht? Ich habe alles voll verletzt. Ich habe einfach nur meinen größten Bruder voll entsetzt. Es tut mir leid, ich fang jetzt auch an zu weinen, weil es tut mir so weh. Mann, glaub doch anderen keinem. Ich bin dein bester, dein allerbester Bruder. Ich liebe dich und ich fühl mich wie ein Guter, wenn du in meinen Armen liegst. Und ich gebe dir meine Liebe, was über uns wiegt. Es gab auch schwere Zeiten, ich war nicht für dich da. Es war mir jetzt im Erwachsenenalter erst klar. Es tut mir leid, was hab ich gemacht? Ich hab dich verletzt und über dich gelacht. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Was sollte ich machen? Ich war voll hin und her gerissen. Es gab ne Mom, ja, sie redet mir in mein Gewissen. Und mein Dad behandelt mich wie Scheißdreck. Ich fühlte mich, als wär meine Familie weg. Doch, wenn ich jetzt so drüber nachdenke und mein Herz in die richtige Richtung lenke, dann weiß ich, Bruderherz, du verwarst für mich da. Es tut mir leid. Ich komm darauf gar nicht klar. Wie konnt ich dich verletzen? Wie konnt ich dir das antun? Wie konnt ich einfach nur dich links liegen lassen und ruhen? Es tut mir ewig leid. Mein Herz bricht für die Ewigkeit. Tu mir einen Gefallen, wenn du das jetzt hörst. Denk drüber nach, dass es mich empört. Es tut mir weh. Ich liebe dich, Marcel. Mein Herz ist für dich immer da. Jetzt kommt die Szene, wo ich weine. Es tut mir leid, aber ich hab auch nur Gefühle. Mein Herz schlägt nur für dich. Familie ist einfach nur das Wichtige, was es gibt auf dieser Welt. Ich wollte es dir nochmal in einem kurzen Satz sagen. Ich wüsse nur, dass du bist bei mir. Ich kann einfach jetzt schon gar nicht wechseln, weil die Tränen, die steigen aus meinem Gesicht. Ich liebe dich, mein Bruderherz. Bitte glaub mir. Alles Gute für dich und deine Familie. Dein Bruder, Marcel. Ich liebe dich. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.